Hi! Was ist denn das? Ich hab's ja auch schon da, das ist's ja nicht. Ich weiß nicht, den Partnerin... Achso, jetzt stößt's überhaupt so gleich hin. Ich trug eh schon die ganze Zeit. Achso, jawohl. Da muss ich ruhig sein, nachher. Jetzt schmilzt. Jetzt kommen's. Du, Zwister, komm schon! Mit der Jacke! Meil, da haben wir einen mit Baum, gell. Ich streiche ihn noch ein bisschen. Let it! Fühlst du ihn schon? Ja.